My very first German book. Mein allererstes deutsches Büchlein. Mein allererstes deutsches Büchlein. Mein allererstes deutsches Büchlein. First chapter. Erste Übung. Erste Übung. Erste Übung. My cat. Meine Katze. Meine Katze. Meine Katze. Where is my cat? Wo ist meine Katze? Wo ist meine Katze? Wo ist meine Katze? Wo ist meine Katze? I do not know. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. I have milk for her. Ich habe Milch für sie. Ich habe Milch für sie. Ich habe Milch für sie. Sie trinkt so gerne Milch. Sie trinkt so gerne Milch. Sie trinkt so gerne Milch. Second chapter. Zweite Übung. Zweite Übung. Zweite Übung. The moon. Der Mond. Der Mond. Der Mond. I see the moon. Ich sehe den Mond. Ich sehe den Mond. It shines very brightly. Er scheint sehr hell. Er scheint sehr hell. Er scheint sehr hell. The stars are also very beautiful. Die Sterne sind auch wunderschön. Die Sterne sind auch wunderschön. Die Sterne sind auch wunderschön. The moon and the stars light us. Der Mond und die Sterne leuchten uns. Der Mond und die Sterne leuchten uns. Der Mond und die Sterne leuchten uns. Third chapter. Dritte Übung. Dritte Übung. Dritte Übung. The garden. Der Garten. Der Garten. Der Garten. Where have you been? Wo bist du gewesen? Wo bist du gewesen? Wo bist du gewesen? In the garden. Im Garten. Im Garten. Im Garten. I have seen the pretty flowers. Ich habe die schönen Blumen gesehen. Ich habe die schönen Blumen gesehen. Ich habe die schönen Blumen gesehen. And I have seen the bees which make honey. Ich habe auch die Bienen gesehen, die den Honig machen. Ich habe die schönen Blumen gesehen. Fourth chapter. Vierte Übung. Vierte Übung. Vierte Übung. The bed. Das Bett. Das Bett. Das Bett. Oh, how I love my little bed when I am tired. Ach, wie freue ich mich auf mein Bettchen. Ach, wie freue ich mich auf mein Bettchen, wenn ich müde bin. Ach, wie freue ich mich auf mein Bettchen, wenn ich müde bin. Ach, wie freue ich mich auf mein Bettchen, wenn ich müde bin. It is so white and so soft and so nice. Es ist so weiß, so weich und so nett. Es ist so weiß, so weich und so nett. I have the sweetest dreams in my little bed. Ich träume so süß in meinem Bettchen. Ich träume so süß in meinem Bettchen. Ich träume so süß in meinem Bettchen. Good night, Mama. Good night, Mütterchen. Gute Nacht, Mütterchen. Gute Nacht, Mütterchen. Gute Nacht, Mütterchen. Fifth chapter. Fünfte Übung. Fünfte Übung. Fünfte Übung. Breakfast. Das Frühstück. Das Frühstück. Das Frühstück. My tea is too hot. Mein tea is zu heiß. Mein tea is zu heiß. Mein tea is zu heiß. I cannot drink it. Ich kann ihn nicht trinken. Ich kann ihn nicht trinken. Ich kann ihn nicht trinken. Mind that you do not spill it. Gib acht, dass du ihn nicht verschüttest. Gib acht, dass du ihn nicht verschüttest. Gib acht, dass du ihn nicht verschüttest. Take some bread and a little butter. Nimm dir Brot und ein wenig Butter. Nimm dir Brot und ein wenig Butter. Nimm dir Brot und ein wenig Butter. Sixth chapter. Sechste Übung. Sechste Übung. Sechste Übung. The book. Das Buch. Das Buch. Das Buch. Have you had breakfast? Hast du schon gefrühstückt? Hast du schon gefrühstückt? Hast du schon gefrühstückt? Yes, mother. Ja, Mama. Ja, Mama. Ja, Mama. Then bring me your book. Dann hole mir dein Buch. Dann hole mir dein Buch. Dann hole mir dein Buch. You read very well. Du liest sehr gut. Du liest sehr gut. Du liest sehr gut. You are a good little girl. Du bist ein artiges Kind. Du bist ein artiges Kind. Du bist ein artiges Kind. Seventh chapter. Siebente Übung. Siebente Übung. The baby. Das kleine Kind. Das kleine Kind. Das kleine Kind. My little brother is going to sleep. Mein Brüderchen schläft ein. Mein Brüderchen schläft ein. Mein Brüderchen schläft ein. He is quite small. Er ist ja so klein. Er isst ja so klein. Er isst ja so klein. He has a cradle with white curtains. Er hat eine Wiege mit weißen Vorhängen. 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 He is very pretty, but he cannot speak. Er ist reizend, doch kann er kein Wort sprechen. Er isst reizend, doch kann er kein Wort sprechen. Er ist reizend, doch kann er kein Wort sprechen. Ich sehe ihn so gerne an, wenn er schläft. Ich sehe ihn so gerne an, wenn er schläft. Ich sehe ihn so gerne an, wenn er schläft. 8th Chapter Achte Übung The Rabbits Die Kaninchen Have you seen our rabbits? Hast du unsere Kaninchen gesehen? Hast du unsere Kaninchen gesehen? Hast du unsere Kaninchen gesehen? Come and see them. Komm, sieh dir sie an. Komm, sieh sie dir an. Komm, sieh sie dir an. One is white with black spots. Das eine ist weiß mit schwarzen Flecken. Das eine ist weiß mit schwarzen Flecken. Das eine ist weiß mit schwarzen Flecken. And the other is all gray. Und das andere ist ganz grau. Und das andere ist ganz grau. Und das andere ist ganz grau. They eat bran and lettuce. Sie fressen Kleie und Salat. Look at their shining eyes and long ears. Sieh mal ihre glänzenden Augen und ihre langen Ohren. Sieh mal ihre glänzenden Augen und ihre langen Ohren. Neunte Übung Neunte Übung Neunte Übung Neunte Übung The Fall Der Fall Der Fall Der Fall Der Fall Oh, I have fallen down. I have hurt myself. Ach, ich bin eben hingefallen. Ich habe mir wehgetan. Ach, ich bin eben hingefallen. Ich habe mir wehgetan. Poor little boy, come here, I will pick you up. Armer kleiner Junge, komm, ich heb dich auf. Armer kleiner Junge, komm, ich heb dich auf. Armer kleiner Junge, komm, ich heb dich auf. I have hurt my head, my hand, my leg, and my shoulder. Der Kopf, die Hand, das Bein und die Schulter tun mir weh. Der Kopf, die Hand, das Bein und die Schulter tun mir weh. Oh, I feel very ill. Ach, mir ist ganz schlecht. Ach, mir ist ganz schlecht. Ach, mir ist ganz schlecht. But then, why did you climb on the table if you did not want to fall? Aber warum bist du denn auf den Tisch geklettert, wenn du nicht fallen wolltest? Tenth Chapter Zehnte Übung Zehnte Übung Zehnte Übung The doll Die Puppe Die Puppe Die Puppe My doll expects visitors this evening. Meine Puppe erwartet heute Abend Besuch. Meine Puppe erwartet heute Abend Besuch. Meine Puppe erwartet heute Abend Besuch. We must get the rooms ready. Wir müssen die Zimmer in Ordnung bringen. Arrange the chairs and put the cloth on the table. Stelle die Stühle hin und deck den Tisch. Stelle die Stühle hin und deck den Tisch. Stelle die Stühle hin und deck den Tisch. Bring the plates and the spoons. Hole die Teller und die Löffel. Hole die Teller und die Löffel. Hole die Teller und die Löffel. We shall have cakes of all sorts. Wir bekommen allerlei Kuchen. Wir bekommen allerlei Kuchen. And also Tarts, preserves and cream. Und auch Törtchen, eingemachtes Obst und Sahne. Und auch Törtchen, eingemachtes Obst und Sahne. And perhaps a plate of bread and butter. Vielleicht auch einen Teller mit Butterbrot. Vielleicht auch einen Teller mit Butterbrot. Eleventh chapter. Elfte Übung. Elfte Übung. Elfte Übung. The little bird. Das Vögelchen. Das Vögelchen. Das Vögelchen. I have found a poor little bird. Ich habe ein armes Vögelchen gefunden. I believe it is half dead. Ich glaube, es ist halbtot. Ich glaube, es ist halbtot. It lay on the snow. It could neither move its wings nor sing. Es lag im Schnee. Er konnte weder die Flügel bewegen noch singen. Es lag im Schnee. Es konnte weder die Flügel bewegen noch singen. And the cat saw it. She came near it and wanted to eat it. Und die Katze sah es. Sie näherte sich ihm und wollte es auffressen. Und die Katze sah es. Sie näherte sich ihm und wollte es auffressen. But I frightened her away and I ran quickly and picked up the poor little bird. Aber ich habe sie fortgejagt und bin schnell herbeigelaufen und habe das arme Vögelchen aufgehoben. Ich will warm it by the fire. Und dann werde ich ihm einige Brocken Brot geben und es fortfliegen lassen. Und dann werde ich ihm einige Brocken Brot geben und es fortfliegen lassen. Und dann werde ich ihm einige Brocken Brot geben und es fortfliegen lassen. Zwölfte Übung Zwölfte Übung In the wood Im Walde Im Walde Come with me into the wood Komm mit mir in den Wald Komm mit mir in den Wald The trees are so big Die Bäume sind so groß Die Bäume sind so groß Die Bäume sind so groß Listen A nightingale is singing amid the leaves Horch Horch Eine Nachtigall sinkt im Laub Horch Eine Nachtigall sinkt im Laub Horch Eine Nachtigall sinkt im Laub And there is a squirrel jumping from bow to bow Und da ist ein Eichhörnchen, das von Zweig zu Zweig springt Und da ist ein Eichhörnchen, das von Zweig zu Zweig springt Und da ist ein Eichhörnchen, das von Zweig zu Zweig springt And I have just seen a hare running among the bushes Ich habe auch eben einen Hasen im Gebüsch laufen sehen Ich habe auch eben einen Hasen im Gebüsch laufen sehen Ich habe auch eben einen Hasen im Gebüsch laufen sehen Ich habe auch eben einen Hasen im Gebüsch laufen sehen Thirteenth Chapter Dreizehnte Übung Dreizehnte Übung Dreizehnte Übung In the Wood 2 Im Walde 2 Im Walde 2 Im Walde 2 Have you heard the story of the two little children Who were lost in the wood? Hast du die Geschichte der zwei kleinen Kinder gehört Welche sich im Wald verirrt haben? Hast du die Geschichte der zwei kleinen Kinder gehört Welche sich im Wald verirrt haben? They ate wild fruits Sie aßen wilde Früchte Sie aßen wilde Früchte Und at last they lay down under a tree Und zuletzt legten sie sich unter einen Baum nieder And the red breasts brought leaves Und die Rotkehlchen holten Blätter herbei Und die Rotkehlchen holten Blätter herbei Und die Rotkehlchen holten Blätter herbei And covered up the poor little ones Und deckten damit die armen kleinen zu Und deckten damit die armen kleinen zu Und deckten damit die armen kleinen zu I hope I shall never get lost Hoffentlich werde ich mich niemals verirren Hoffentlich werde ich mich niemals verirren Hoffentlich werde ich mich niemals verirren Let us go back home at once Wir wollen schnell nach Hause gehen Wir wollen schnell nach Hause gehen Wir wollen schnell nach Hause gehen Fourteenth Chapter Vierzehnte Übung Vierzehnte Übung The Unlucky Toys Die unglücklichen Spielsachen Die unglücklichen Spielsachen Die unglücklichen Spielsachen My toys are all broken It is dreadful Meine Spielsachen sind alle zerbrochen Es ist schrecklich Meine Spielsachen sind alle zerbrochen Es ist schrecklich Meine Spielsachen sind alle zerbrochen Es ist schrecklich It is not my fault Ich bin nicht daran schuld Ich bin nicht daran schuld Ich bin nicht daran schuld I touch my horse and he falls Ich fasse mein Pferdchen an und es fällt hin Ich fasse mein Pferdchen an und es fällt hin I look at my doll and very often she falls too and breaks her head Ich sehe meine Puppe an und sehr oft fällt sie auch hin Und zerbricht sich den Kopf Mein Ballon fliegt fort und bleibt in einem Baum stecken Mein Luftballon fliegt fort und bleibt in einem Baum stecken And my buildings always tumble down Und meine Bauwerke fallen immer um Und meine Bauwerke fallen immer um Und meine Bauwerke fallen immer um It really is most unfortunate Es ist wirklich recht traurig Es ist wirklich recht traurig Fifteenth Chapter Fünfzehnte Übung Fünfzehnte Übung Fünfzehnte Übung The Streets Die Straßen Die Straßen Die Straßen My nurse took me this morning into the streets Heute Morgen hat mich das Kindermädchen auf die Straße geführt Heute Morgen hat mich das Kindermädchen auf die Straße geführt Heute Morgen hat mich das Kindermädchen auf die Straße geführt There was a great noise all the time Es war die ganze Zeit über sehr laut draußen Es war die ganze Zeit über sehr laut draußen Es war die ganze Zeit über sehr laut draußen I saw carts, carriages and cabs Ich habe Karren, Wagen und Droschken gesehen Ich habe Karren, Wagen und Droschken gesehen Ich habe Karren, Wagen und Droschken gesehen The shops are very pretty Die Schaufenster sind so hübsch Die Schaufenster sind so hübsch Die Schaufenster sind so hübsch But the toy shop, that is the best of all Aber die Spielwarenhandlung ist das schönste von allem Und das Kindermädchen kaufte mir eine der schönsten Puppen, die man finden konnte Und das Kindermädchen kaufte mir eine der schönsten Puppen, die man finden konnte Und das Kindermädchen kaufte mir eine der schönsten Puppen, die man finden konnte Sixteenth Chapter Sechzehnte Übung Sechzehnte Übung Sechzehnte Übung The Shells Die Muscheln Die Muscheln How big the sea is Wie groß ist das Meer Wie groß ist das Meer It is sometimes blue, sometimes green and sometimes grey Es ist bald blau, bald grün und bald grau Es ist bald blau, bald grün und bald grau Es ist bald blau, bald grün und bald grau I should very much like to be a sailor Ich wollt, ich wäre matrose Ich wollt, ich wäre matrose Ich wollt, ich wäre matrose But I should not like to be shipwrecked Ich möchte aber nicht Schiffbruch leiden Ich möchte aber nicht Schiffbruch leiden Ich möchte aber nicht Schiffbruch leiden Perhaps it would be better to stay here on the beach Es wäre vielleicht besser, hier am Strande zu bleiben Es wäre vielleicht besser, hier am Strande zu bleiben Es wäre vielleicht besser, hier am Strande zu bleiben And pick up pretty shells, pink and round shells Und die hübschen Muscheln aufzulesen Die rosenroten runden Muscheln Und die hübschen Muscheln aufzulesen Die rosenroten runden Muscheln Und die hübschen Muscheln aufzulesen Die rosenroten runden Muscheln Seventeenth Chapter Siebzehnte Übung Siebzehnte Übung Siebzehnte Übung Die Apples Die Äpfel Die Äpfel Die Äpfel All the children like apples Alle Kinder essen gern Äpfel Alle Kinder essen gern Äpfel Alle Kinder essen gern Äpfel I am very glad there is an apple tree in our garden Ich bin froh, dass ein Apfelbaum in unserem Garten steht Ich bin froh, dass ein Apfelbaum in unserem Garten steht Ich bin froh, dass ein Apfelbaum in unserem Garten steht The tree is so pretty in the spring Der Baum ist so schön im Frühjahr Der Baum ist so schön im Frühjahr Its flowers are red and white Seine Blüten sind rot und weiß Seine Blüten sind rot und weiß Afterwards, in summer, it has green leaves Später im Sommer hat er grüne Blätter Später im Sommer hat er grüne Blätter Später im Sommer hat er grüne Blätter Und im Herbst holen wir Leitern herbei Und im Herbst holen wir Leitern herbei And we put the apples into baskets Und wir legen die Äpfel in Körbe Und wir legen die Äpfel in Körbe Und wir legen die Äpfel in Körbe Eighteenth Chapter Achtzehnte Übung Achtzehnte Übung Achtzehnte Übung The Farm Das Bauerngut Das Bauerngut Das Bauerngut Have you ever been to the farm? Warst du einmal auf dem Bauerngut? Warst du einmal auf dem Bauerngut? I was there yesterday Ich war gestern da Ich war gestern da Ich war gestern da I saw the ducks The geese And the hens Ich habe die Enten Die Gänse Und die Hühner gesehen Ich habe die Enten Die Gänse Und die Hühner gesehen Ich habe die Enten Die Gänse Und die Hühner gesehen But I was afraid Of the big turkey Ich hatte aber Angst Vor dem großen Trothahn Ich hatte aber Angst Vor dem großen Trothahn Ich hatte aber Angst Vor dem großen Trothahn He makes such a frightful noise Er macht so ein schreckliches Geschrei Er macht ein so schreckliches Geschrei Er macht ein so schreckliches Geschrei Nineteenth chapter Neunzehnte Übung Neunzehnte Übung Neunzehnte Übung The Little Red Shoes Die kleinen roten Schuhe Die kleinen roten Schuhe Die kleinen roten Schuhe Once upon a time There was a little girl Who had red shoes Es war einmal Ein kleines Mädchen Die rote Schuhe trug Es war einmal Ein kleines Mädchen Das rote Schuhe trug Sie freute sich riesig über ihre roten Schuhe. And she wanted to go out for a walk in these shoes. Und sie wollte mit diesen Schuhen spazieren gehen. Und sie wollte mit diesen Schuhen spazieren gehen. Everybody, she said, will cry. Oh, how beautiful they are. Alle Leute werden sagen, meinte sie. Ei, wie schön sie sind. Alle Leute werden sagen, meinte sie. Ei, wie schön sie sind. But alas, she walked in the mud, which she had not seen. Aber oh weh, sie trat in den Schmutz, den sie nicht bemerkt hatte. Aber oh weh, sie trat in den Schmutz, den sie nicht bemerkt hatte. Und die roten Schuhe waren ganz verdorben. Und die roten Schuhe waren ganz verdorben. It is a pity to be too conceited. Es ist schlimm, wenn man zu eitel ist. Es ist schlimm, wenn man zu eitel ist. Even when one has red shoes. Selbst wenn man rote Schuhe hat. Selbst wenn man rote Schuhe hat. Selbst wenn man rote Schuhe hat. Zwanzigste Übung The grandmother Die Großmutter Die Großmutter Meine Großmutter is very old. My grandmother is very old. Meine Großmutter ist sehr alt. Meine Großmutter ist sehr alt. Meine Großmutter ist sehr alt. Her hair is quite gray. Ihr Haar ist ganz grau. Und sie geht nur sehr langsam mit der Krücke. Sie strickt den ganzen Tag im Lehnstuhl. Und sie erzählt mir die schönsten Geschichten. Ich habe meine Großmutter sehr lieb. Ich habe meine Großmutter sehr lieb. Einundzwanzigste Übung Der kleine Schüler Peter ist ein kleiner Junge. Peter ist ein kleiner Junge. Er ist sechs und ein halbes Jahr alt. Er ist sechs und ein halbes Jahr alt. Er ist sechs und ein halb Jahre alt. Er geht jeden Morgen in die Schule. Er geht jeden Morgen in die Schule. Er geht jeden Morgen in die Schule. But he is nearly always late. Er kommt aber fast immer zu spät. Weil er zu lange unterwegs bleibt, um Blumen zu pflücken. 22. 22. Gestern sagte mir mein Vater, komm mit auf das Land. Gestern sagte mir mein Vater, komm mit auf das Land. I was only too pleased to go. Ich war gleich dabei. I gathered daisies there. Dort habe ich Gänseblümpchen gepflückt. I saw a flock of sheep. Ich sah eine Herde Schafe. They were eating the green grass. Sie fraßen das grüne Gras. And their little lambs stood near them. Und ihre kleinen Schäfchen standen neben ihnen. Sheep and lambs are very pretty. Die Schafe und die Schäfchen sind sehr hübsch. Die Schafe und die Schäfchen sind sehr hübsch. Die Schafe und die Schäfchen sind sehr hübsch. Die Schäfchen sind sehr hübsch. Die Schafe und die Schöne sind sehr hübsch. Das kleine Mädchen, das immer weint. Why are you crying, Maggie? Warum weinst du, Gretchen? Are you ill? Bist du etwa krank? Bist du etwa krank? No, I am crying because I have lost my little dog. Nein, ich weine, weil ich meinen kleinen Hund verloren habe. Do you know where he can be? Weißt du vielleicht, wo er steckt? Weißt du vielleicht, wo er steckt? I have not seen him since last night. Seit gestern Abend habe ich ihn nicht mehr gesehen. Seit gestern Abend habe ich ihn nicht mehr gesehen. Seit gestern Abend habe ich ihn nicht mehr gesehen. When he was asleep under the table. Damals war er unter dem Tische eingeschlafen. Damals war er unter dem Tische eingeschlafen. Damals war er unter dem Tische eingeschlafen. Please do help me to find him. Hilf mir bitte, ihn wieder zu finden. Hilf mir bitte, ihn wieder zu finden. 24th chapter. 24. Übung. 24. Übung. 24. Übung. The present. Das Geschenk. Das Geschenk. Das Geschenk. What have you there? Was hast du da? Was hast du da? Was hast du da? I have a present that my uncle has given me. Ich habe ein Geschenk, das mir mein Onkel gegeben hat. Ich habe ein Geschenk, das mir mein Onkel gegeben hat. Ich habe ein Geschenk, das mein Onkel mir gegeben hat. It was all wrapped up in brown paper. Das Ding war ganz in graues Papier gewickelt. Das Ding war ganz in graues Papier gewickelt. Das Ding war ganz in graues Papier gewickelt. I opened it and what do you think I found? Ich habe es aufgemacht und rate, was ich fand. Ich habe es aufgemacht und rate, was ich fand. A splendid box full of tin soldiers. Eine prachtvolle Kiste voll Bleisoldaten. Eine prachtvolle Kiste voll Bleisoldaten. Eine prachtvolle Kiste voll Bleisoldaten. Oh, how happy I am. Ach, wie bin ich glücklich. Ach, wie bin ich glücklich. Ach, wie bin ich glücklich. 25th Chapter 25. Übung Fünfundzwanzigste Übung The Butterfly Der Schmetterling Der Schmetterling Der Schmetterling I have caught a butterfly. Ich habe einen Schmetterling gefangen. Ich habe einen Schmetterling gefangen. Isn't it pretty? Ist er nicht hübsch? Ist er nicht hübsch? Ist er nicht hübsch? Look at its wings and its little horns. Sieh nur die Flügel und seine kleinen Fühlhörner an. Sieh nur seine Flügel und seine kleinen Fühlhörner an. I should very much like to be a butterfly. Ich möchte so gern ein Schmetterling sein. Ich möchte so gern ein Schmetterling sein. Ich möchte so gern ein Schmetterling sein. I should eat honey every day. Jeden Tag würde ich Honig essen. Jeden Tag würde ich Honig essen. Jeden Tag würde ich Honig essen. But a child has no wings. Ein kleines Kind hat ja keine Flügel. Aber ein kleines Kind hat ja keine Flügel. Aber ein kleines Kind hat ja keine Flügel. Sie kann nicht von Blume zu Blume fliegen. Sie kann nicht von Blume zu Blume fliegen. Sie kann nicht von Blume zu Blume fliegen. How funny it would be if she could. Wie lustig wäre das, wenn sie es könnte. Wie lustig wäre das, wenn sie es könnte. Wie lustig wäre das, wenn sie es könnte. 26th Chapter 26. Übung 26. Übung Little Red Riding Hood Rotkäppchen Rotkäppchen Have you ever heard of Little Red Riding Hood? Hasst du je von Rotkäppchen gehört? Hast du je von Rotkäppchen gehört? Hast du je von Rotkäppchen gehört? She was a good little village girl. Sie war ein artiges kleines Bauernmädchen. Sie war ein artiges kleines Bauernmädchen. One day her mother said to her, Go and take this basket to your grandmother. Eines Tages sagte die Mutter zu ihr, Geh, bring diesen Korb deiner Großmutter. Eines Tages sagte die Mutter zu ihr, Geh, bring diesen Korb deiner Großmutter. Eines Tages sagte die Mutter zu ihr, Take her these eggs, this cream and this little pot of butter. Bring ihr diese Eier, diese Sahne und dieses Töpfchen Butter. Bringe ihr diese Eier, diese Sahne und dieses Töpfchen Butter. And Little Red Riding Hood went off. Und das kleine Rotkäppchen ging fort. Und das kleine Rotkäppchen ging fort. Und das kleine Rotkäppchen ging fort. But in the wood she met Mr. Wicked Wolf. Aber im Walde begegnete sie dem bösen Herrn Wolf. Aber im Walde begegnete sie dem bösen Herrn Wolf. Aber im Walde begegnete sie dem bösen Herrn Wolf. Where are you going? Said the wolf to her. Wohin gehst du? Wohin gehst du? Sagte der Wolf zu ihr. Wohin gehst du? Sagte der Wolf zu ihr. Sagte der Wolf zu ihr. She replied, I am going to see my grandmother. Sie antwortete ihm. Ich will meine Großmutter besuchen. Sie antwortete ihm. Ich will meine Großmutter besuchen. 27th Chapter Siebenundzwanzigste Übung Siebenundzwanzigste Übung Siebenundzwanzigste Übung Little Red Riding Hood 2 Rotkäppchen 2 Rotkäppchen 2 Rotkäppchen 2 The wolf wanted very much to eat her. The wolf wanted very much to eat her. Der Wolf hatte große Lust, sie aufzufressen. Der Wolf hatte große Lust, sie aufzufressen. Der Wolf hatte große Lust, sie aufzufressen. He said, I should like to go and see your grandmother too. Er sagte, Ich möchte deine Großmutter auch gerne besuchen. Er sagte, Ich möchte deine Großmutter auch gerne besuchen. Er sagte, Ich möchte deine Großmutter auch gerne besuchen. He said, Let us see if I can get there before you. Er sagte, Wir wollen mal sehen, ob ich eher dorthin komme als du. Er sagte, Wir wollen mal sehen, ob ich eher dorthin komme als du. Er sagte, Wir wollen mal sehen, ob ich eher dorthin komme als du. Und er fing an, nach der Hütte der Großmutter zu laufen. But Little Red Riding Hood did not hurry herself. Das Rotkäppchen aber beeilte sich nicht. Das Rotkäppchen aber beeilte sich nicht. She made bouquets of little flowers. Sie machte Sträuße aus kleinen Blumen. Sie machte Sträuße aus kleinen Blumen. And she ran after butterflies und lief den Schmetterlingen nach. 28th Chapter Little Red Riding Hood 3 Rotkäppchen 3 Rotkäppchen Nummer 3 Rotkäppchen 3 When the Wolf came to the Grandmother's house, he knocked. Tuck, Tuck, Tuck. Als der Wolf bei der Großmutter ankam, klopfte er an. Tuck, Tuck, Tuck. Als der Wolf bei der Großmutter ankam, klopfte er an. Tuck, Tuck, Tuck. Als der Wolf bei der Großmutter ankam, klopfte er an. Tuck, Tuck, Tuck. And the Grandmother, who lay ill in bed, cried, Who's there? Und die Großmutter, die krank im Bett lag, rief, Wer ist da? Und die Großmutter, die krank im Bett lag, rief, Wer ist da? Und die Großmutter, die krank im Bett lag, rief, Wer ist da? The Wolf said, It is I, Little Red Riding Hood. Der Wolf sagte, Ich bin es, Rotkäppchen. Der Wolf sagte, Ich bin es, Rotkäppchen. Der Wolf sagte, Ich bin es, Rotkäppchen. Pull the bobbin and the latch will go up, replied the grandmother. Zieh am Flock und die Klinke hebt sich, antwortete die Großmutter. Zieh am Flock und die Klinke hebt sich, antwortete die Großmutter. Zieh am Flock und die Klinke hebt sich, antwortete die Großmutter. Then the wicked wolf went in. Dann ging der böse Wolf hinein. Dann ging der böse Wolf hinein. Dann ging der böse Wolf hinein. And he gobbled up the poor old woman and lay down in her bed. Und er verschlank die arme alte Frau und legte sich in ihr Bett. Und er verschlank die arme alte Frau und legte sich in ihr Bett. 29th Chapter 29. Übung 29. Übung 29. Übung Little Red Riding Hood 4 Rotkäppchen 4 Rotkäppchen 4 Rotkäppchen 4 Little Red Riding Hood soon got there Bald kam das Rotkäppchen an Bald kam das Rotkäppchen an Bald kam das Rotkäppchen an She began to knock at the door Toc, toc, toc Sie klopfte an die Türe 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 Toc, toc The wolf called out, softening his voice Who's there Der wolf rief mit möglichst sanfter Stimme Wer ist da? Der wolf rief mit möglichst sanfter Stimme Wer ist da? It is I Little Red Riding Hood Ich bin es Rotkäppchen Ich bin es Rotkäppchen Ich bin es Rotkäppchen The wolf replied Pull the bobbin And the latch will go up And the little girl went in Der wolf antwortete Zieh am Pflock und die Klinge hebt sich und das kleine Mädchen ging hinein Der wolf antwortete Zieh am Pflock und die Klinge hebt sich und das kleine Mädchen ging hinein She saw the wolf hiding himself under the quilt and said to him Sie erblickte den wolf, der sich unter der Bettdecke versteckt hatte und sagte zu ihm Sie erblickte den wolf, der sich unter der Bettdecke versteckt hatte und sagte zu ihm Grandmother, what great eyes you have got Ei, Großmutter, was hast du für große Augen? Ei, Großmutter, was hast du für große Augen? Ei, Großmutter, was hast du für große Augen? The better to see you with my child, said the wolf Dass ich dich besser sehen kann, mein Kind, sagte der Wolf Dass ich dich besser sehen kann, mein Kind, sagte der Wolf Dass ich dich besser sehen kann, mein Kind, sagte der Wolf Grandmother, what great ears you have got Aber Großmutter, was hast du für große Ohren? Aber Großmutter, was hast du für große Ohren? Aber Großmutter, was hast du für große Ohren? Better to see you with my child Aber Großmutter, was hast du für große Ohren? Aber Großmutter, was hast du für große Ohren? The better to hear you with my child Dass ich dich besser hören kann, mein Kind Dass ich dich besser hören kann, mein Kind Dass ich dich besser hören kann, mein Kind Grandmother, what great teeth you have got Aber Großmutter, was hast du für große Zähne? Aber Großmutter, was hast du für große Zähne? Aber Großmutter, was hast du für große Zähne? The better to eat you Dass ich dich besser fressen kann Dass ich dich besser fressen kann Dass ich dich besser fressen kann And the wolf sprang upon Little Red Riding Hood Und der Wolf sprang auf Rotkäppchen zu Und der Wolf sprang auf Rotkäppchen zu Und der Wolf sprang auf Rotkäppchen zu And would have gobbled her up Und hätte es aufgefressen Und hätte es aufgefressen Und hätte es aufgefressen But at this moment her father, who was a woodcutter, came in Aber in diesem Augenblick kam Rotkäppchens Vater herein, der Holzhauer war And he killed the wicked wolf with his hatchet Und tötete den bösen Wolf mit seinem Beil Und tötete den bösen Wolf mit seinem Beil Und tötete den bösen Wolf mit seinem Beil Und tötete den bösen Wolf mit seinem Beil